Das Glück kann ein treuer Begleiter sein. Und es ist da, wohin man auch geht. Doch was wird sein? Hey alter Saufkumpan, wir laufen die Geschäfte bei dir. Wenn es seine Meinung ändert. Ach, frag nicht. Wo werde ich meine neue Heimat finden? In Port Richmond hat mich nichts mehr gehalten. Nur meinen alten Freund werde ich sehr vermissen. Ich hoffe, dass ich ihn bald wiedersehen kann. Ich habe nach dem Angeln Strandgut und diesen Jüngling gefunden. Bring dem jungen Kerl mal ein paar trockene Sachen. Er wird uns ein wenig helfen und ein paar Tage hier verbringen. Ich bin dir auf den Fersen, Harrison Day. Und ich werde dich finden. Darauf kannst du dich gefasst machen. Ich habe dich gefasst machen. Ich habe mich hunger. Untertitelung des ZDF, 2020